Man sieht ja, ob jemand fromm ist oder nicht. Meistens. Indem sie freundlich sind. Indem sie es einfach ertragen, wenn sie halt mal falsch kritisiert werden. Da sagt man einfach, Gott, tu weißt. Gott weiß es, das genügt mir. Und dass man kann lächeln. Trotz allem. Und ich wiederhole das noch einmal. Ihr wisst, dass ich sehr viel Humor habe. Oder, nein, gut, nicht habe, zeige. Und dieser Humor habe ich mal irgendwo dem nachgedacht, allein in einer Betrachtung. Dann sage ich dem lieben Gott, etwas kann doch nicht richtig sein bei mir. Du zeigst mir das Furchtbare, wie es steht in der Kirche, in deiner Kirche, eine Cloaque. Und ich kann doch mit euch auswärts der Humor haben und ich sehe so gern, wenn ihr lacht. Dachte ich, mit einer Schwere, wo ich sehe, wieso kann ich denn noch so Humor haben? Und irgendwann zeigte mir Gott plötzlich, dass ich stehen war, Tag durch, einfach von mir plötzlich die Erde, so dass ich sie beschauen kann. Und tatsächlich, ich sehe da keine Häuser, gar nichts mehr, das ist jetzt nur die Geistiges von der Menschheit. Eine Cloaque, die ganze Erde umspannt von einer Cloaque. Das Sündhaftigkeit und alles. Lauheit. Lauheit ist noch viel schlimmer als Sünde. Es ist ja auch Sünde. Und dann sehe ich plötzlich da in der Cloaque ein Schiffchen kommen. Geht da langsam rauf, sitzt noch einer drin. Ich habe den noch gar nicht so genau angeschaut, aber das Schiffchen, denke ich, ja, hey, Mann, wieso kann man auf diese Cloaque ein Schiff? Er kommt auf die Idee. Und dann kommt jetzt eben diese Stimme, die ich so über alles liebe. Sagt, das bist du. Weil ich sehe einen drin sitzen. Das bist du und das Schiffchen ist dein Humor. Nur mit diesem Humor kommst du da durch, was du hast in dir.